Hallo liebe Kinder, hier ist wieder der Herr Bertuleit von der Singschule. Ich möchte mit euch heute ein Lied über den Himmel singen. Aber warum gerade über den Himmel? Was ist denn da so Besonderes dran? Der Himmel ist manchmal voller Wolken, manchmal ist er blau und die Sonne scheint. Ganz entfernt seht ihr manchmal die Sterne. Und manche Leute sagen, im Himmel, da wohnt der liebe Gott. Ist das so? Und wo ist überhaupt dieser Himmel? Ist er dann ganz oben oder ist er auch ein bisschen unten? Oder ist er weit, weit weg? Oder ist der Himmel auch ein bisschen nahe bei dir und mir? Frag doch mal deine Kindergärtnerin oder deine Eltern. Weißt du, wo der Himmel ist? Weinst du, wo der Himmel ist? Außen oder innen? Eine Hand breit rechts und links. Weißt du, wo der Himmel ist? Weißt du, wo der Himmel ist? Weißt du, wo der Himmel ist? Du bist aufgehoben, du bist aufgehoben. Du bist aufgehoben. Tschüss!